Oh, ist kaputt. Salü und willkommen zurück bei Minecraft Vanilla. Ganz Ah ja. ohne Cheaten, ohne Hacken, ohne oben runterfallen. Jo. Mit dem Studi jetzt, der Ablador ist abwesend. Je nachdem, Er wie muss fest. Neue Ideen sammeln. Ja, genau. Wie fest abwesend das ist, wissen wir nicht. Wir sehen nicht in sein Bett rein. Wir machen jetzt einfach ein bisschen weiter, beziehungsweise ich baue den Stall schnell fertig. Oh, scheiße. Falls ihr übrigens dagegen sind, dass wir da gross bauen, weil es einfach zu lang geht, könnt ihr das schreiben. Und falls ihr dagegen sind, dass wir Schweizerdeutsch reden, könnt ihr das auch schreiben. Ich denke, heute machen wir es noch so und dann nächstes Mal eventuell wieder auf dem schönen Schriftdeutsch, Hochdeutsch, was auch immer. Halt das, was bei uns gerade rauskommt, so gut, wie es geht. Unsere Rösser sind doppelt geschützt und doppelt eingesperrt. Was machst du auf der Tür oben, sonst geht's dir gut. Das Studio ist wieder mal völlig am Durchdrehen. So liegt da Essen umeinander. Ich Sommerrühr. Ich gehe jetzt schnell, Wasser rein und ich gehe jetzt schnell via Pferd. Oh, auf die Wand. Oh, geht nicht. Scheiße. Komm schon. Ja! Aha! Doch, es geht. Mach doch einfach so. Wie bin ich jetzt plötzlich da raufgekommen? Ah ja. Du weißt, ich bin nicht so gut in Parkour, ne? Gell? Ist noch Dann nicht machen wir eigentlich noch das fertig. Wir haben ja noch ein einziges Boss Battle. Wo Diversity. Für das muss dann der Michi wieder Zeit haben. Der Dödel. Der Dödel. Nein. Oh. Er schaut jede Folge. Musst du nicht Dödel sagen, vielleicht hört er zu. Salü. Hoi, Michi. Ja, ich meine sie auch nicht ernst. Nein. Du doch nicht. So, Mich kann man auch nicht ernst nehmen. Nein. Dich kann man wirklich Sollte nicht man auch nicht. Sonst kommt es nicht gut raus. Was kommt bei dir schon gut raus? Du, dein Ross steht Alles. Komisch dort hinten. Ja, du hast es auch so positioniert. Jetzt bin ich wieder die schuld. Ja, wer ist draufgestiegen und probiert, auf die Wand raufzukommen? Aha. Er. Ist es ein Er? Ja, bei mir ist es näher. Kannst du das beweisen? Mhm. Kannst du mal unten reinschauen? Sieht man das? Sicher gut. Hat es dort ein Pixelschwänzli? Nein, Nicht. es hängt bis zum Boden runter. Siehst du das Schwarze dort drin? Oh, okay. Ist ein Hengst. Ein schöner Hengst. Wenn er ihn rumtätscht. Du, anstatt so blöd umeinander latschen, könntest du auch etwas helfen oder sonst etwas gemacht, oder? Ja, ich bin beschäftigt da hinten eigentlich. Mit was? Mit meinen Farmen. Aha. Sammeln. Sammler und Jäger. Aha. Ja. Ja, ich habe ja schon Fleisch geholt essen. Jetzt hätte ich mal Diamanten suchen. Das stimmt, du bist ziemlich fleissig gewesen in letzter Zeit, muss ich schon sagen. Ja. Ja. Noch lange nicht so fleissig wie der Architekt. Das stimmt. Unser Architekt ist der fleissigste von allen. Er macht das super. Er macht das super. Ich wollte eigentlich nur eine Fackel holen und hat zwei Folgen da oben rumgetötet. Aber nein, ich habe noch Slime Balls geholt, die sind ja ganz wichtig. Ja, sicher. Gewesen. Gewesen, weil jetzt haben wir ja unsere Dinger da. Ausser du willst mal Redstone und Pisten. Zwar, nein, ja, ich weiß nicht, wie wichtig das ist und was man da könnte draus machen. Das Redstone. Ob man da Ja, mal man kann schon irgendetwas ein paar Sachen machen. Schlaues könnte bauen, mal irgendwann. Aber so weit sind wir ja noch nicht. Wir wollen ja das noch ein bisschen künstlich in die Länge ziehen, das Let's Play, und dann müssen wir noch nicht so schnell arbeiten da. Ja, gut, ich glaube, das könntest du schon endlich lang machen da. Ja, sicher. Minecraft kann man sowieso unendlich lang spielen. Wir haben uns ja eigentlich kein Ziel festgelegt am Anfang. Wir haben, glaube, noch darüber geredet, aber schlussendlich Ja, wir haben gesagt, wir setzen uns immer wieder ein neues Ziel, wenn wir eins mal erledigt haben. Ja, und ich habe die blöde Idee gebracht, dass wir einfach jede Ressource einmal irgendwo in einer Kiste haben. Aber dann könnte es wirklich noch ein Zeitchen gehen, bis wir fertig sind. Was für jede Ressource? Dass wir jede Ressource mindestens einmal in der Kiste haben. Ja gut, du kannst kein Drachenei Nein, Kiste nicht ja, pflanzen. nein, das ist klar. Es gibt Sachen, die gehen halt jetzt nun mal nicht. Oder kann man das abbauen? Kann man, glaube nicht, oder? Nein, kann man nicht. Ausser es gibt einen Trick. Also es geht im Ding-Modus, aber im Baumodus geht es nicht. Scheiße, jetzt bin Also, ich- was ist für dich Baumodus? Der Creative Für mich Modus. ist. Eben dort rein geht's. Ja. Dort rein kann man es auch einfach reinschreiben und rausnehmen. So, und das Dach haben wir jetzt dann grad fertig da, somit auch unser Stall fast. Braucht noch ein bisschen Kies irgendwann irgendwie irgendwo. Hast du gerade noch Kies irgendwo im Haus? Hat überall etwas rum. Ja. Ich weiss. Das ist das, was man sonst nie braucht und es überall nicht. Schaufeln. Haben wir auch noch Fackeln irgendwo rum? Das könnte ich auch noch brauchen da. Ja, das könnte ich auch noch brauchen. Sonst wird es ein bisschen dunkel. Ja, dort unten dann auch. Ich sehe mich sowieso mal ein bisschen ausrüsten. Ich habe ja überhaupt nichts Schlaues im Inventar. So, ich habe langsam mal Ah, da noch Sand. ein bisschen Aber keine gutes Schaufel. Zeug. Eine Schaufel hat da rein noch. Ich gehe mal ins Haus, mich ein bisschen ausrüsten, eine Schaufel. Haben wir auch noch Eisen? Können wir schon Eisenwerkzeug machen? Haben wir genug, oder nicht? Ja, also, ich mache immer Eisenwerkzeug. Ah, schon? Ich habe bisher immer gespart Also und da Stein unten hat es gemacht. noch 9 Eisen. Ja. Vielleicht hat es noch im Ofen drin jetzt noch. Ah nein, hat's keine mehr. Aber dort hat es auf jeden Fall noch 9. Okay. Eine Schaufel. Hey, ich komme echt nicht raus bei unserer scheiß Wohnung da. Da unten, ja, wir sollten es vielleicht mal anschreiben, aber ich kenne es jetzt mittlerweile schon. Da haben wir Holzachs, brauche ich nicht. Da haben wir Haufen Cobbles. Hast du Holz? Nein, da hat es noch Holz. Ist gut. Ich habe nur Schwarzeichenholz. Ja, ich brauche einfach für Sticks, dass ich nachher kann, Wo sind denn jetzt Öfen? Dings Ah. machen. Ja, da oben hat es noch einen Ofen. Jawohl. Ah, und da hat's. Hast du jetzt du Eisen oder wo ist jetzt Eisen? Nein, es ist da unten. Hä? Habe ich jetzt gar nicht gesehen. Im Lager. Setz auch. Ja. Eigentlich. Ah, da ist noch das Eisen. Das ist ja fast fertig. Fast kaputt. Schon so Ja, das habe ich hier reingelegt. Schon voll misshandelt Falls mal worden. der Architekt es braucht. Wer hat das Eisenschwert misshandelt? Zombies. Ganz klar. Ganz klar. Ich weiß gar nicht. Time to strike. Ich weiß gar nicht, wo ich da am besten kann Diamanten suchen. Ja komm, ich mach jetzt mal noch eine. So. Eisen, einfach Eisen, Eisen ist wirklich wichtig, dass wir ein bisschen Eisen an Lager haben. Eisen unbedingt abbauen. Ja, Weil das mach ist ich schon aber ein ich bin bisschen ja noch nicht so oft da unten gewesen. Ja. Ein bisschen sehr wenig, was wir da haben. So. Die Axt lange, die Steinaxt. So schnell, Holz ist ja so schnell abgebaut, das spielt ja keine Rolle. Gut. Dann tun wir das Eisen wieder zurück. Dann nehmen wir noch das Deck Cobbles mit, ist auch immer gut. Dann hat er sicher auch eine Holzkiste gemacht, ja, nehmen wir die als Holzkiste. Schwarzeichenholz, Schwarzeichenholz. Und dann haben wir Akazienholz. Wir haben das spezielle Holz, aber normales Holz haben wir kein. Das kann ich irgendwo her. Gut. Ich suche gerade die dumme Höhle, was da hat. Die dumme Höhle. Ja, ich finde sie nicht. Gut. Ah, da oben ist sie. Ist aber recht weit oben. Es wird schon wieder dunkel und du verreist wieder. Ich kann wieder nicht schlafen. Das heisst da wieder. Ja, wie jedes Mal. Du brauchst ja keinen Schlaf. Ich Für brauche was Schlaf. auch? Schlafen kann, wenn man tot ist. Ja, und du stirbst ja da ziemlich oft. Ja, das stimmt. Jetzt habe ich wieder keine Fackel mitgenommen. Ja, jetzt 2 Stacks. Oh. Ich weiß ja nie. Hast du gerade etwas in die Luft gejagt? Ja. Bist du so nah in dem Fall, dass man das gehört? Ja, es hat nur weit oben hat's ziemlich viel Eisen. Weiter unten hat's auch, aber nicht so viel, meinte ich jetzt. Okay. Haben wir da noch Fackeln? Und da ist einfach eine neue Höhle, also. Gehe ich einfach da rein. Haben wir überhaupt noch Holz, Fackeln und Kohlen irgendwo? Also Kohle hat's genug. Fackeln habe ich jetzt eben zwei Stacks bei mir. Kohle hat's genug, okay. Also ich meine jetzt nicht da in der Wand, ich meine irgendwo in der Truhe. Ich sehe nämlich nie eine Kohle. So Kohle hat sicherlich im Ofen. Ich habe zwar mal recht viel aufgenommen, zwei Stacks habe ich mal aufgenommen. Wo sind denn die? Bin ich blind? Erkenne ich Kohle nicht mehr. Einen halben Stack habe ich verbraten, einen halben Stack sollte noch im Ofen drin sein und wo der andere Stack ist, hat vielleicht der Ablador gefressen, weiß nicht. Frisst der Kohle. Ja, er braucht ja auch einen Antrieb zum Überlegen. Stimmt, ja. Wenn er jetzt was von bauen sollte. Ich schlau bin Schlumpf wieder alles Holz weggeben. Vielleicht sollte ich ein bisschen Holz im Inventar haben. Also da unten habe ich jetzt auch schon wieder bald einen Stack Kohle geholt. Das ist gut, Also wenn man einmal Kohle findet, dann ist es sicher gerade ein Stack auf einmal. Ja, ist schon meistens so. Und man sollte das wirklich nicht irgendwie, schon wieder Kohlen und so, das denkst du noch schnell mal, oder? Aber im Moment braucht man wirklich alles noch. Ja, das ist eh meistens, wenn man schon Ja, irgendwann mit der Zeit bei sagst du, Diamanten nicht schon Level wieder unten Kohle. ist. So, jetzt habe ich ein paar Fackeln. Das sollte mal lange, glaub. Für den Stall. Ja, aber irgendwann hast du auch genug Kohle. Da bist froh, dass man keine Kohle hat. Ja, aber man darf nicht aus lauter Gewohnheit jetzt schon so denken. Nein, wir haben erst gerade angefangen. Ja, genau. Oh nein, schon wieder Kohle, ey. Oh nein, nicht schon wieder Kohle. Als ob wir schon genug hätten. Also für mich langt's. Für dich. So, jetzt tun wir da auch noch Sand rein. Oh, sorry, ich habe die Ich baue mich jetzt einfach da kreuz und quer rundum, überall ein kleiner. Jetzt habe ich einfach dein Ross aus Versehen geschlagen, tut mir leid. Jetzt hat es überlebt. Ja. Und mit was hast du geschlagen? Mit Hand. Mit Hand. Ja, mit Hand. Ich sollte mich nicht gerade runterbauen, das kommt nie gut. Nein, das sollte man nicht. Das ist das erste Gebot von Minecraft-Regeln. Nein. Wow! Genau auf Lavahöhe. Sind wir da? Höhe. Sehe ich das? 33. Macht Es hat kein Lava. Seich. Du, es hat da, Seit wann hat es bei 33 Lava? Kollege, es hat da auch in der Wüste an der Oberfläche Lava. Das ist wieder etwas anderes. Das hat ja nichts mehr mit der Höhe zu tun. Heutzutage. Ich kann es mal wieder Tag werden, ich habe gerade irgendwie keine Lust, aus der Hütte rauszugehen. Ich bin immer genau direkt unter unserem Haus. Ah, schon bist du. Ja, die ganze Zeit schon ein bisschen. So, das Holz lagere ich jetzt mal da in dieser leeren Pferdebox. Jetzt haben wir hier erst zwei Rösser. Ja, ich denke, wir werden dann nicht wirklich viel mehr haben. Nein, weil man muss ja immer Erstens zuerst noch einen zwei. Sattel haben. Man muss ja immer Ja gut, zuerst die einen hat man Sattel. dann schnell gefunden. Aber ein Pferdesattel kann man anscheinend craften im Fall. Es gibt einen Pferdesattel. Ja, Wir haben jetzt einfach Schweinesattel drauf tun. wir haben einfach einen normalen Sattel. Und da vorne sehe ich eine fette Schlucht. Hast du eigentlich eine Minimap drin? Nö, sonst sehe ich sie. Ich habe eine Minimap drin. Ah schon? Ja. Da sehe ich wenigstens besser unten dran, wenn eine Höhle kommt. Oder eine geile Schlucht. Das ist aber nicht so So wie Vanilla. die da vorne. Doch. Ich spiele ja Vanilla. Ja, aber das ist schon mal ein Mod, oder? Nein, Doch, das ist eine das ist Modifikation. eine, ja, Modifikation, Eine, die man da kann einstellen kann. wo es erleichtert. Was kann ich einstellen? Das kannst du nicht einstellen. Nein, es tut nicht immer erleichtern. Das ist ein Mod, den kannst du nicht einstellen. Den musst du sogar runterladen und machen. Enderman. Ja, aber es ist von ihnen ausgestellt zum Nutzen. Von wem? Minecraft. Aha, so. Ja. Oh Scheiße, ich werde verfolgt. Lass mich in Ruhe. Da hat so eine richtig grusige Lavaschlucht. Oh, jetzt kann ich nicht mehr rennen. Scheiße. Ups. Haben wir nie nicht Sand? Da hat so eine Sand in der Truhe. Wieso sagt. Was ist denn das? Ah, Sandstein. Ich brauche ja ein Block Sand. Da kommen wir wieder viel weiter mit. Ja. Vielleicht die Kohle mal noch wegnehmen da. Gut. Zack. Und das eben das alles mal noch überzügeln und dann dort unten ein schönes Lager machen. Ah, da hat's noch zwei Schleimball. Wie ist das mit dieser Leine? Wenn ich jetzt das Ross nehmen will, muss ich dort die Leine zuerst irgendwie wegreißen, oder was? Hast rechtsklick drauf machen, dann Und dann muss man sollte sie sie einsammeln. wegfliegen. Dann muss man sie Ja. einsammeln. Sie fliegt weg und du kannst sie einsammeln. Okay. Ja, solange man das Ross nicht wegfliegt, ist immer gut. Oh, Bin ich dort froh. oben das Skelett. Gold, können wir Gold brauchen, nicht wirklich. Und in diesem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich gehe jetzt schlafen. Ist Mühe. Hä? Seit wann kann man schlafen? Ohne dass der andere auch schlaft? Dann kannst du die ganze Zeit schlafen, aber Nein, es dir nein, einfach nicht. doch, jetzt ist gerade Tag geworden im Fall. Ja, du kannst ja einfach reinlegen und warten, bis Tag wird, ja. Du meinst, es ist jetzt Zufall gewesen, dass jetzt gerade Tag geworden ist? Ja, Das glaube ich nicht. doch. Das glaube ich. Das wäre aber hure Zufall gewesen. Ja. Zufall ist überall. Naja, lassen wir es mit diesen Zufall. Vielen Dank fürs Zuschauen und Zufallen. Bis zum nächsten Mal bei Minecraft. Nein, das ist nicht Diversity. Minecraft mal mit dem Studi. Dir auch vielen Dank fürs Mitspielen. Und ja, bis zum nächsten Mal. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch, abonnieren. Favorisieren. Und nicht Creep vom Creeper sterben. Und nicht nichts in die Luft jagen lassen. Und ja, bis zum nächsten Mal. Monster Hunter, das ist genau. Ja, genau. Und tschüss. Ciao.